Gemarius. Wat is het? Goed. Mij deed het goed. Manchmal, wanneer ik hier speel, dan een van de drehen aan mijn gitaar, ja, twee, zo. Dat alles part van het schijn gaan. En zo, ik wil dus gaan dat we alle weten van deze Marius, dat God is voor ons. Hij is niet geen ons. En dit is een boodschap voor onze eigen. God is voor die eigen. God wil gaan dat je dat schijnt en je eigen. En dat is hoe hij in zijn woord heeft ons gezegd heeft ons uitgelegd, wo we leven zullen en onze eigen. Zum dat ons wat schijn gaan, zum dat hij wordt opgehoven worden, verherrlicht worden en onze eigen. En dat mensen rondom ons worden ook een zegen krijgen, der wo we zijn, en ja ons. En zo dat is hoe we deze series doen van de eigen. Want ik geloof het zeer wichtig dat we weten doen, wat zegt God zijn woord voor onze eigen, wo hebben we dat uitleven, zodat het een onderscheid merken voor ons. Amen? Amen. Want we geloven dat God zijn woord is levendig en vol kracht. En wanneer we zijn woord aan ons nemen doen, wanneer we dat lezen doen, wanneer we dat horchen doen, wanneer we dat uitwendig kennen, dat brengt vrucht in ons leven. Amen? Amen. We hebben nog altijd beten voor we een boodschap gaan. God, ik dank je dat u met ons bent. Ik dank je dat u ons goed bent. Ik dank je, Heer Jezus, dat u ons van die schrift leren en wijzen en leiden is. En ik bid dat u woest wat waar van deze Marius doen. Dat deze tijd wat we hier taub hebben als die familie, dat het woord tijd zijn wat vruchtbaar is. Dat het woord tijd zijn waar die woord aan ons nageplant wordt. En maar dieper en dieper, dat het vrucht brengt in ons leven. We danken die nu al voor wat u was doen. We bidden dit in die heilige naam Jezus. Amen. Amen. We zijn in een series van boodschappen dat heet Eind. Eind. We zijn eind in de eigen. En ik heb je al gezegd, dat we waar zijn, deze boek, Marriage on the Rock, dit is een Engels en Spanisch te krijgen, zo wie dat ook weet, van Jimmy Evans. Ik heb deze boek er nooit gebruikt voor deze series te opstellen en de ideeën zoals die komen, zo wanneer je wel aan de dieper gaan, moet je het zeer mooi merken. Dat in boek kijken en lees dat taub. Dat je nog een schofdieper en deze dingen aan, we hebben hier niet genoeg tijd om daar alle van reden. Maar het is een grote zegen was voor ik en mijn vrouw en ik geloof wat voor jullie ook zijn. Eind. De eerste zondag zeiden we buren op den Stein. We lassen den tekst in Lukas, wo Jesus zegt, een wijzer man buurt op een stein en een onwijzer man die buurt op een zand. En we sagen dat Jezus is den Stein op wat we onze eigen buren doen. Jezus is den Stein. Du hast Hoffnung voor onze eigen, wens we weten dat wanneer we God zijn weg nu gaan doen, voor onze eigen, dan hebben we 100% chance dat het wat goed gaan. 100% chance dat het wat schaffen. En zo, we buren op den Stein en den Stein is Jezus. Den tweeden zondag, dan gingen we in de eerste part van deze boodschap, wat we van der worden gaan, dat we de tweede zondag. De feier je zaten voor de eigen. So, we vangen aan met de eerste twee. Wanneer die hier niet wees, ik wil die bloos zeer mout merken. Hoort den CD, die start hing, wens die post met de vandaagse boodschap taub. Je moet de bed taub krijgen, omdat je den ganzen beeld zijn. So, we vangen aan te reden van de feier je zaten, wat God ons geven deed in 1. Mose kapitel 2. We kijken dat als Jezus van de eigen leren deed, hij ging tegen 1. Mose 2. Als Paulus van de eigen leren deed, hij ging tegen 1. Mose 2. Wens 1. Mose 2, dat is waar God de eigen aanvieren deed. En hij geeft ons door een paar versen, wat we lezen kunnen. Van deze twee versen nemen we deze vier zaten uit. En de versen wat we hier lezen, deuten we in 1. Mose kapitel 2, vers 24 en 25. En hij zegt, dus es steht, du wenn jet ein Mann von seinen Eltern weg und vereinigt sich mit seiner Frau, und sie sind eins. Und der Mann und die Frau waren närtig und schämten sich nicht. So von dit nehmen wir den ersten Satz zurück, und dort seht ihr, der Eihe
ist eine vergetrocknete Sache. Der Ehe ist eine vergetrocknete Sache. Wie nehmen dort von der, du wenn jetzt ein Mann von seinen Eltern weich. So nu auf einmal hast du eine Gemeinschaft, ein Verhältnis in seinem Leben, was wichtiger ist als irgendwas anderes. Und er jetzt von seinen Eltern weich. Der zweite Satz sagt, der Ehe braucht viel Arbeit. Und das nehmen wir von der Rüd, wo er sagt, und vereinigt sich mit seiner Früh. Und wir sagen dort das Wort vereinigt, dort meint mit Fleet, wird hingeron ran und on het vasthouden. Met Fleet wordt hingeron ran en het vasthouden. Dit is zoals we zullen zijn met onze eigen. We zullen dort hingeron ran. Dort braucht Arbeit. Wie man du verschaffen. Die eigen schaff mal dan, wann du und die eigen schaffst. Na eigen ist viel Arbeit. Wir reden noch ein klein bisschen letzte Weg, oder nicht letzte Weg, 2 sind der Träge, von wann je in so einer Stadt sind, wo je so viel je han Leib verloren in je eigen. Wo kriegt einer dort Träge? Und so, nehmt ein CD, horcht das durch, wenn je hier nicht letzte 2 sind der Träge wären. Und das wird uns sehr viel helfen, even zum von der die Botschaft verstehen, wo wir von der wollen von reden. Noch ein Ding, wo wir 2 Werk trägt, das sagt, ja, ich finde zum Homework, zum Heimarbeit ab. Auf irgendwer noch behalten, was es wird. Auf irgendwer, was ihr tun. So like gleich früher. You don't have to raise, you never nicht hang abheben. Ich wollte dann sagen, ich habe dort nicht einmal getan. Ich dachte, gestern Eva, ich hatte vielleicht 20% von der Zeit getan. So nicht so bleiben, dass ich hatte jeden Tag getan. Ich habe nicht jeden Tag mit Debbie gebet. Wir hatten einen Tag, 2, 3 Tage nicht taub gebet. 2 Tage wieder in der Stadt. Und gestern da wir nicht taub beten, wenn es da irgendeiner schlupen muss. Wir dann nicht gewöhnlich, wenn wir schlupen gehen. So, ich habe nicht einmal getan. Aber der Homework wird das. Jeder Tag taub beten ab Lüdes. Jeder Tag taub beten ab Lüdes. Und Männer, die sollen lernen in das, nicht in der Früh sein, wann er wird, was wir das sollen tun. Nee, du bist ein Mann. Du sollst lernen. So, Männer, lehrt in das, stellt die Zeit ab, wann er da wird, wann er wo wir taub beten. Noch ein Ding, wo wir von reden deuten, dass wir wollen eine Uhr nehmen oder ein paar Stunden nehmen, um von der Botschaft reden. Was hat ihr gelehrt von den 2 Sätzen, von was wir reden deuten? Wir wird nicht, haben ihr Worte wissen, wo können wir uns verbessern? Das sind die Dinge, von was wir reden deuten. Und noch ein Ding, der letzte Ding, was ich Ihnen abgebe, wird dort ein bisschen Zeit nehmen, um was Besonderes tun für den Partner. Um die dein auf einen besonderen Weg. Ich gebe Ihnen ein paar Exempel, wo ihr das könnt tun. So dass wir eine Heimarbeit. Und so, ich gebe diese Heimarbeit nicht ab zum Jünd verdammt. Und wenn ihr dort nicht an alles Neue kommt, dann soll ihr nicht verdammt fallen. Ich gebe Ihnen diese Heimarbeit zum Jünd, zum Ideas geben, wo kann wir wissen. Wenn es das sind Dinge, die ich in der Hand darf lernen, und wir lernen dort nachher mal von der ersten Tag. Und das sind gute Dinge, die uns gesund merken tun, und unser Ehe. Alright? So. Lothar, wo wir noch mehr von Homework hier, aber von nu, wo wir eine Botschaft nennen gehen. Von der. Von der, wo wir die nächsten 2 Sätze, die 3. Sätze, die 4. Sätze, wo wir bekennen. Und weil wir sollen, wo wir können von das lernen, diese Serie soll eine Serie sein von Hoffnung für uns. Und so, wenn ich hier von Dingen reden, wo die Schlagfeilen merken, komm nicht mit so einer Anstellung nennen, dort, ich kann nicht tun, ich kann nicht never erreichen. So. Nee. Wenn wir was hier tun, wo, dort habe ich nicht reich getan. Weil wir dort so nehmen müssen, Gelegenheit, wo wir wissen können. Weißt du was, ich habe es nicht getan, aber ich will von der anfangen. Gott, halt mich zum Wissen an das. Ich will besser werden als ein Mann. Ich will besser werden als eine Frau, was immer. So, das ist eine Gelegenheit zum Wissen, nicht eine Gelegenheit zum verdammt werden. Okay? Und ich will auch fragen, dass ihr das Lied, wenn die von hier wegfahren, nehmt nicht die wieder, was ich ihnen gebe, aus ein zum den Partner schlun mit der Vira. Okay? Das ist nicht, was ich das hier mitteile. Wenn wir die nehmen für uns selbst zum Wissen, wo kann ich mich verbessern? Wo kann ich besser werden? Wo kann ich ein besserer Partner sein? Für meinen Mann oder meine Frau. Okay? Laten we dat tot doen? Alright, gaan we hier aan. De 3. Satz in der Ehe sagt, dort in der Ehe habe ich alles taub. In der Ehe
habe ich alles taub. Sag mal alle taub den Wort alles. Alles. Noch einmal. Alles. Okay. En Ei habe ich alles taub. Und das kommt von 1. Mose 2, Vers 24 war er. Und er sagt hier, so steht der letzte paar wieder in den Vers sagt, und sie sind eins. So der Mann, der verlässt seine Mama und Papa, er vereinigt sich mit seiner Frau, und sie sind eins. Er redet hier von physisch eins sein, sie werden ein Fleisch, aber dort geht auch viel tiefer. Die Plattdeutsche Bibel hat dort in den Sinn ein klein bisschen besser beschrieben, wenn sie haben hier so beschrieben, so sie sind eins. Und alles. Wenn du die befreien lässt mit irgendwem, dann wirst du eins mit denen, mit alles, was die haben und alles, was die sind. Physisch, säulich sollen wir eins werden. Jästlich auch war wir eins. Wenn ihr hier gestern so wie wir haben wir hier eine Kasse. Und wir deuten in Gebet sein, zum Taub bringen und den Bund von Gott. Und dort, wo Gott Taub nimmt, 2 verschiedene Menschen, und er merkt dort eins. Und dann, wenn sie leben, was sie wieder leben wollen, dann können sie das ausleben, einmal mal, die sind nur eins. Alles, was wir haben, für wir uns befrieden, haben wir nicht taub. Alles, was ich habe, für wir uns befrieden, brauche ich in unser Ei hinein, und hat der wieder auch. Ob es gut oder schlecht wird. Alles, was sie hat, braucht sie in ein Ei hinein, und hat wir auch taub. Und so, ich will ein paar Beispiele geben, um uns wiesen, was das meint. Aber erst werden wir checken, was Paulus lernt über das in 1. Korinther. So, wenn ihr eine Bibel mit habt, 1. Korinther 7, lehrt Paulus uns hier, was das meint in einer Hinsicht haben. Er redet hier von physisch, körperlich, was das meint. 1. Korinther Kapitel 7, Vers 3 und 4 sagen so steht. Der Mann soll die Früh dort geben, was soll ein Recht haben zu kriegen. Und gut so geht auch die Früh den Mann. Die Früh ihren Körper, je hielt nicht bloß aber auch ihren Mann. Und gut so geht je hielt den Mann sein Körper, nicht bloß arm, aber auch die Früh. So Paulus sagt uns hier dort in diesem Area, er gibt uns hier ein Beispiel von wo diesen Satz schaffen wird. Er sagt, wenn ihr befreit seid, dein Körper ist nicht dein einer. Dort je hielt dein Partner auch. So du bist nicht der Einzige, was du zu sein hast, wo mit deinem Körper wird umgehen. Dein Partner hat auch du was zu sein. Und er sagt, wir sollen uns morgen früh den anderen geben, was er braucht. Und diesen Satz, der passt sich nun an jeder andere Area in unser Ehe. Jeder Area, jeder verschiedene Stadt, diesen Satz passt nun. Alles, was wir in der Ehe haben, haben wir taub. Wenn wir diesen Satz brechen, in anderen Worten, wenn ich was träghalten von meiner Frau, oder so was träghalten von mir, nicht bloß physisch, aber denken an Geld, oder Kinder, oder Familie, oder Arbeit, oder Traums, oder was immer. Wir haben alle taub. Wenn wir was träghalten von uns Partner, dann fängt dort an zu brechen in unserer Ehe. Wenn wir was träghalten von uns Partner, dann ist es allmählich, dort wir wollen in Frieden leben können, taub. Dort bringt Trennung ein Problem. Wo wenn es Gott hat so eingestellt, dort, wenn wir in der Ehe sind, haben wir alles taub. Wenn wir dort tun, dann können wir in einer gesegneten Ehe sein. Dann merken wir, deren Graut auf für Gott seine Segnung in uns Leben. Ich will Ihnen 3 Beispiele geben, von wo diesen Satz gebrochen wird. Und vielleicht können wir von dem lernen, was wir dann von reden. So ich will hastig 3 Geschichten erzählen von ein paar Lied, was begonnen in der Ehe und sie brauchen diesen Satz. So der erste hat zu tun im Bett mit den Vers, was Paulus uns hier gibt mit dem Körper. Und so, ich will nur missbrauchen, weil ich nicht von, weil wir sagen, I don't know. Jap und Mari, okay, das ist keine wörtliche Geschichte. Das ist bloß Taubgestalt von was fertig passieren wird. Jap und Mari hatten sich befreit, ging gut,
Aber Mari fängt an, ihren Körper zu brücken, um dort kriegen, was sie will. Und um dort ihren Mann wird tun, was sie will. Sie dort am kontrollieren mit ihren Körper. Und andere wird sie sagen, wenn die so und so tun, das was ich will, dann kostet Han. Wenn nicht, dann kostet nicht. So, wenn er auf einmal was tut, was sie nicht gleichen tut, dann wird sie von mir der Stall und hält sich weg von ihm. Wenn sie auf einmal was will, sie würden auf einmal in den Stuhl band und sagst du ein Pfennig kleid und sie will dort, und sie will Han dort schreiben dort für ihr, und so dann sagt sie an, wenn du da was schreiben für mich, dann kostet jeder Tag. Sie braucht ihren Körper zum Arm kontrollieren. Das ist ganz arg. Ich sage nicht, dass ihr niemals so ein kann tun und manchmal für Fun. Das ist okay. Aber wenn das immer so steht ist, dort diesen Gesetz brechen. Wo wenn es Paulus sagt, dein Körper ist nicht in ihnen, dort hier dein Partner. Du kannst nicht träghalten sein, wenn du nicht so und so das. Dann war ich nicht so und so. Dort wird ein Kontrakt dort, aber wie sehen gestern dort eine Ehe aus dem Bund. Noch ein Exempel. War ja Mari, wer wir sein. Mari kriegt oft Geld von ihren Eltern. $50,000. Ja, Pastor, wird das Geld handeln in der Familie. So, er nimmt das Geld und er fährt das sich nie in Truck schreiben. Und dann mit das ewige Geld, wird er nach ewige holen, hat Liter ut ab Interest. Und denkt oh, das sieht, wir wollen Geld mehr. Han fährt nie in Truck, hat niemals mit Mari geredet, wenn das. Was hier euch gut? Er hat Geld genommen, so als wenn dort sein Inet ist und nicht ihren Taub. Er hat nicht mit euch geredet, um zu entscheiden, wo wollen wir das tun? Was wollen wir mit dem Geld tun? Er hat nicht nach euch gehorchen, und so sei fällt sich nicht, als wenn er nicht rumjagt an euch, und er am der nicht ut, was er jankert. Sie hat sich auch so gefreut, dass sie würden in Bett Arbeit können Haus tun. Vielleicht ein bisschen Abstrom, jene Stuhl fällt zu vorven, fällt hier ein bisschen Kabinett an zu bauen. Nun endlich würden sie ein bisschen Geld haben, um ein Haus schaffen. Und er nimmt dort alle an und kauft sich nie einen Trag. Und der andere lädt da aus. Und dann, wenn sie fragen, ich habe nicht ein klein bisschen ein Haus schaffen, sagt er, wir haben nicht Geld für dort. Er hat diesen Gesetz gebrochen. Die haben alles taub. Nu, manchmal der andere Seite von dem Bild, als manchmal haben wir dort so gelehrt dort, wenn diesen Aufgaut von Mari ihre Eltern kam, nu ist es Erd, und er konnte nicht bei. Das ist auch recht. Wenn ihr befreit seid, dann habt ihr alles taub. Wir haben nicht seine Quenta und ihre Quenta. Wir haben unsere. Und wir als Lied, wir dann entscheiden, was wollen wir tun mit uns Geld. Und dann von wo das kommt. Wenn wir so anfangen zu sein, das dient und das meint, dann stellen wir uns ab für viel Trouble. Und ich sage, ich habe fertig sein. Mit Menschen geredet und die haben uns das. Wenn wir sagen, eine Früh schafft ut, sagt, das ist mein Geld. Mein Mann kann nicht, ich habe das Geld verdient, ich kann nicht sagen, was ich mit meinem Geld tue. Das ist auch recht, das ist ein Sinn. Wo wenn es eine Ehe habe ich alles taub. Der Mann kann auch nicht sein, ich habe geschafft für das Geld, das meint. Hier, ich wollte noch 1000 Peso den Weg geben für Groceries und so was, aber das Ehe hat nicht etwas zu sein. Das ist auch recht. Und so diesen Gesetz kommt trägen und sagt dann, eine Ehe habe ich alles taub. Ich kann nicht ein Beispiel von Geld gebraucht, aber es sind noch viele andere Dinge. Den dritten Exempel. Als es steht, paar Lied, sie befreien sich, aber sie sind alle Eier befreit gewesen, vielleicht ist ein Partner gestorben, nun sind sie allein, die wollen sie sich frisch befreien, und die haben aber einer oder beide haben Kinder von der ersten Ehe. Und die bringen die nu an die neue Ehe an. So Jap und Mari, die befreien sich weiter. Und Jap hat Kinder, wir sagen, Mari hat Kinder von ihrem ersten Mann. Und nu befreien sie sich und kommen taub. Was passiert mit den Kindern? Wem's Kinder sind dort nu? So Mari bringt die an die Ehe an und sagt, weißt du was, ja, das sind nicht deine Kinder, das sind meine Kinder. Wenn ich hatte mit meinem ersten Mann, der nicht gestorben ist, mit dem taub. Und so, du hast nicht ein Recht, um die Kinder fair sein.
Du hast nicht ein Reichtum die Kinder bestrufen. Wenn es sind meine Kinder. Was fängt in so ein Heim an zu passieren? Was du anfängt zu passieren, ist die Kinder, die haben keinen Respekt für Jab. Wo wenn sie keine Autorität über uns. Heißt du bloß ein Heim machen, sie wollen handeln mit ihrer Mama und wenn arm, wenn Jab, sie haben nichts zu sagen. Wenn er auf einmal was sagen, der kommt Mama an und redet mit ihm und sagt, wo wenn verteilt sie so eine meine Kinder? Eine meine Kinder, sagt sie. So er fällt sich aufgeschoben, dass wenn er nicht mehr ein Part von der Verhältnis Gemeinschaft ist, heißt es sie geschoben, wo wenn es diesen Gesetz gebrechen. Und euch habe ich alles taub. So was du soll passieren, dass Mari soll dann kommen in diesen euch dann mit ihre Kinder und sagen, weißt du was, Kinder, du sagen mit ihre Kinder, weißt du was, Dad ist gestorben und ich will mich frisch befreien, ich will nicht einmal allein bleiben und ich will mich an Jab befreien. Und heute kommt nun an, so ist jene Papa so zu sein. Ich weiß, er ist nicht ein wirklicher Papa, aber heute kommt nun an, als jene Papa. Und wir wollen am alle Unger tun sein, so ist der Lehrer am Haus. Ich will am Unger tun sein, aus einer Frühsohl. Und je sollen am Unger tun sein, kriegt es von jene Papa aus. Und die haben alles taub. Wenn wir dort nichts so tun, dann merken wir, der ein großes Üb von Fluch in uns Leben, von Problemen, von Sankarie, Streiterie. Wo wenn sie haft sind und sie haft Erd. Manchmal haben wir verschiedene Dinge trägen. Ich habe hier ein paar Exempels gegeben, aber Geld, manchmal haben wir Geldträger oder Apport. Manchmal haben wir Familienträger oder Apport. Manchmal Arbeit, manchmal Sport. Ich weiß, junge Menschen, die gleichen Sport zu spielen, ich glaube, wie dann alle. Aber der Mann kann vielleicht sagen, na, ich kann noch einmal mit meinen Freunden gespielt und ich war nie noch wieder. Hast nichts geändert. Ja, du hast was geändert. Ihr seid nur eins. Ihr habt nicht alles taub. Ich sage nicht, dass er nicht kann spielen, aber das ist eine Entscheidung für ihn beide taub. Wo sie auch eine Gelegenheit haben zu sein, was sie wollen. Manchmal hat das mit Schuld zu tun. Manchmal, wenn Menschen älter werden, die wollen sich nach wieder gehen in der Schule und ihr habt dort eine Uneinigkeit zwischen uns, wenn sie dort nicht von reden tun, taub. Kinder, wir reden noch von den Exemplen. Jesus wies uns hier ein Beispiel in Lukas, von wo wir sollen mit ihm sein aus Nufeuer, und das wies uns diesen Gesetz in unserer Gemeinschaft mit Jesus. Er sagt in Lukas Kapitel 14, Vers 33, Grut sag je, wer sich nicht von alles losmerkt, was er hat, kann nicht mein Jünger sein. In anderen Worten, was Jesus uns hier lernt, ist, wenn du was sein Jünger sein, dann muss er das wichtigste Ding sein in deinem Leben und du kannst nicht Dinge träghalten von ihm. Und sagen, weißt du was, Jesus, ja, du bist Gott über mein Leben, du bist Herr über mein Leben, aber bloß nicht über das. Ja, Jesus, ich sehe die Gott und du kannst mich leiden und führen in jeder Weise, was immer du weißt, bloß nicht das. Du hältst was trägen. Und er wies uns diesen Gesetz hier, und diesen Gesetz ist kriegt so eine Ehe. Wie kann ich eine Ehe dann kommen und sagen, ja, ich sehe die Gott und wir wollen immer taub leben und wir haben, ich gebe alles für die, bloß nicht das. Das ist auch recht. Der andere Seite von dem Bild ist nicht bloß, müssen wir alles hingeben, wenn wir in eine Ehe hineinkommen, aber wir müssen auch alles abnehmen, was uns Partner in eine Ehe hineinbringt, bitte sind. Und so ein anderer wird, wenn ich mich und Debbie befreien, ich will mich an einen Weg mit ihrer ganzen Familie befreien. Right? Das sind nicht meine Schwägers. Ich kann nicht sagen, dass ich nehme die an, aber ich nehme nicht deine Eltern an. Ich kann nicht sagen, ich nehme die an, aber deine Brüder, die sind ein bisschen von den Jungs. Die nehme ich nicht an. No. Wir nehmen alles an, was uns Partner bringt. Das meint auch früher, wenn jemand einen Mann befreien will und er kommt eine Ehe hinein mit $100,000 Schuld, du hast kurz 100.000 Schuld gekriegt. Right? Wir nehmen alles ab. Gott an, schlechtet. Das ist, wo wir glauben, als Church, das ist so wichtig, dort wie, für wir uns befreien, haben wir Premarital Counseling. Wo wir von all diese Dinge reden. Wem befriest du? Anyway. Ja, ich weiß, er hat Schmack, aber wer hast das?
was hast du noch alles für Baggage mit? Was ist wichtig, da wir das tun? Wenn wir haben alles taub. Wenn wir das tun, merkt es der up für Vertrauen an unser Eihe und für ein dichtes Verhältnis. 2 Frauen hast ich für ihn, 2 Frauen. Luther wollte ihn in der Wahrheit geben. Bist du ganz heimgegeben nach deinem Partner? Bist du ganz heimgegeben nach deinem Partner? Hast du alles an euch hineingebracht? Die zweite Frau hat mit der Taub. Hast du irgendwas, was du trägst? Hast du irgendwas in deinem Leben, was du trägst? En euch habe ich alles taub. Der 4. Satz sagt es steht. Ne euch moet in Reinheit bleiben. Ne euch moet in Reinheit bleiben. 1. Mose 2, 25. En die Morgen in die Früh wir nächtig und schämten sich nicht. Die schämten sich nicht. Die werden up. Du wirst Reinheit zwischen ihnen. Das wird Gott sein Plan. Und es ist nicht bloß, dass sie nächtig werden mit sich taub, aber sie werden nächtig für Gott. Und schämten sich nicht. Wo wenn du wieder Reinheit, Purity, Reinheit in ihre Eihe. Das ist Gott sein Plan für uns. Das wies nicht das Physische an, aber das hat mehr mitgebracht als bloß das Physische. Sie werden nächtig physisch, aber wir sollen noch nächtig sein, säulich, mit unserer Gefühlung, mit unseren Gedanken, mit unseren Plans. Wo werden wir hin? Von wo träumen wir? Das und mitteilen mit deinem Partner? Oder das die bekleiden, so zu sein, in der Hinsicht haben und sagen, no, das will ich nicht mitteilen. Das muss ich bedeckt halten. Das ist nicht verehrt. Weil ihr sind als der gradste Gegenstand für Reinheit. Sind als der gradste Gegenstand. Check bloß nach Adem einfach, was mit ihnen passieren wird. Sind kommt an, was wird das erste Ding, was sie deuten? Kleidersägen. Nu wollen sie sich verstärken, einer von den anderen. Und nicht bloß dort. Sie randen und verstärken sich an Gott von Gott. So, die verstärken sich von einer von den anderen und sie randen und verstärken sich von Gott. Wo wen? Wenn es Sinn kommt an. Und ihr Schwester, das ist sehr wichtig an unserer Ehe. Lasst du Sinn in deiner Ehe wohnen. Je uns Lied, luten je Sinn an und dann nicht mehr dort schaffen, nicht dort rüttrieben. Sinn merkt immer dort, ihr Schwester. Römer 6, Vers 23 sagt es dort. Der Lohn, den der Sinn tut, ist dort. Immer. Manchmal glauben wir, no, das wird nicht so viel Schuden. Der Lohn, den der Sinn tut, ist immer dort. Da wird dort merken. Noch ein Ding von Sinn in unserer Ehe als bad Partner müssen für Reinheit schaffen, zum ein gesundes Verhältnis haben. Bad Partner. Dort schafft nicht, wenn bloß Debbie rein bleibt und ich nicht. Dort von wo wir kommen, so ich weiß dort. Ich sage nicht, dass sie perfekt wird. Aber sie hält sich einen großen Grund rein und ich lebe den Sinn. Und weißt du was? Da müssen wir Unterschied in ihrem Leben. Nicht bloß in mir. Da müssen wir unsere Ehe dort. Wo wenn es der Lohn für den Sinn ist immer dort. Immer dort. Bad Partner müssen du uns schaffen. Wir losen Gruß in 1. Mose und sagen, die werden bad nächtig und schämen sich nicht. Sie werden bad rein. Und das gibt dann ein gesundes Verhältnis. Irgendein Sinn, was du das, da wird ein Unterschied merken in deinem Partner in ihrem Leben. Da wird die anschieren. Manchmal habe ich gehört, dass Menschen glauben, na, das ist ein Ding, was bloß ich in meinem Leben habe, das ist ein Ding, was keiner weiß, und so da merkt keiner Unterschied in meinem früheren Leben. Das ist ein bisschen so, wenn ich würde sein, weißt du was, Jungs, ich würde rausgehen und einen Blattloch finden, und ich würde mir da rumrollen, und rein ganz Grieß merken, und dann würde ich meine Früh anfuten, und sie wird nicht Grieß worden. Das schafft nicht. Dort merkt ein Unterschied.
Wenn wir Sinn haben in uns Leben, dort merkt in Unterschied an uns Partner in ihrem Leben. Und gewöhnlich auch in meinem Lebenstraum uns. Du kannst niemals allein in Sinn wohnen. Und so, das wenn es so wichtig ist, wenn du Sinn hast, rüt riem, weil wir diese Reinheit in unserer Ehe haben. Reinheit. Mit uns, wie einer zu den anderen, oder haben wir hier irgendwo waschen, so als Kleider so zu sein, wo wir uns verstärken dürfen von uns Partner. Noch ein Ding, als Reinheit ist für jeder Raum eine Ehe. Reinheit ist für jeder Raum, für jeder Area, für jeder Stadt. Wir reden al eerst ein bisschen von das. Aber wir können nicht sein, weißt du was? 3/4 von meiner Ehe wird in Reinheit wohnen und leben, aber diese Stufe hier, no, nicht den gebe ich nicht ab. Weißt du, wenn somebody jemand bestehlen will in ein Haus, der ist nicht neidig, dort die jeder der und jeder Fenster auflässt. Right? Wenn du eine der oder ein Fenster auflässt, der kann zu dir kommen und den ganzen Haus lade ich rein. Right? Krieg so in uns Ehe. Krieg so mit Reinheit. Sucht und alles, was er will haben, ist doch wie eine der Aufmerkung für ihn. Eine Area Aufmerkung. Und so wie kann sein, weißt du was? 99% von meinem Leben ist in Reinheit, aber diese 1% ist nicht. Das ist, wo er hineinkommt. Und dann sein Ziel ist, zum den ganzen Haus lade ich rein. Zum jene ganze Ehe vernichten, wenn du eine Stadt hast, zurückgehalten. Von Gott und von dem Partner. So ich sehe, das wird meine Geschichte. Ich sage nicht, dass ich 99% rein werde. Aber ich konnte mit der Anstellung dort, weißt du was, ich will alles haben, geben, bloß nicht das. Ich will Gott alles geben, bloß nicht das. Ich will meine Frau alles geben, bloß nicht das. Das kriegt du so und ankommen. Und er riemt dem ersten Krieg ans ganze Haus aus. Für wie abwirken und sagen, was du angehst. Geschwister, wir sind einen Krieg. Kein das sagt, aber wir sind einen Krieg. Und der sucht und der geht rum und der sägt wem er vernichten kann. Er sägt die und jeder ein von uns, was hier bin ist. Er will haben, dass jene Ehe hineinredet. Er will haben, dass jeder nicht merken darf. Und so er sägt von der. 1. Petrus 5, Vers 8, sagt es dort. Seid durchbedacht und wacker. Das ist die Botschaft für uns von dir. Seid durchbedacht und wacker, welch jener, der böse Feind, schlägt sich rum aus einem brallenden Leib und sägt ne wem, der er verrieten kann. Wisst ihr, dass jener haben? Wisst ihr, dass er sich rumschlägt, der kriegt nu und sägt, wem er wird kann hineinreden, wo ne er wird kann verrieten? Er kämpft jenen, und dazu, wenn es so wichtig ist, dass wir Zeit nehmen, um eine Reinheit zu leben. Sinn rüttriem. Mit Sinn handeln. Und nicht bloß allein, ich meine taub. Sei dein Partner, was du für Sinn hast in deinem Leben. Wir haben alle Sinn in uns Leben. Okay? Wir haben alle Sinn in uns Leben. Aber sei dein Partner, was der Sinn ist in deinem Leben. Wo wenn wir dann kann einer von den anderen beten. Dann haben wir diesen Reinheit zwischen uns. So gut, dass wir dann kennen in dieser sinnliche Welt. Vertal an, was du angehst. Was ist die Schwur? Wo fehlt die Halt? Wo bist du gefallen? Und wir tun das nicht, um den Nächsten dann Gelegenheit geben, um uns durchklappen. Nein, wir tun das, um den Nächsten Gelegenheit geben, um uns abheben. Zum mit uns beten, zum mit uns taub gehen, zum sein, ich will mit dir taub stehen. Ich will für die beten, wenn ich sage, dass du kämpfst in diesen Area, ich will für die beten. Vielleicht kosten Mensage schicken durch den Tag. Ich weiß, dass du kämpfst mit dir, ich bete für die, krieg nicht. Wir sind eine Equipe. Wir sind Stuttgart Taubers allein. Aber du musst Reinheit sein. Und euch muss in Reinheit bleiben. 1. Mose 2. Da wir noch einmal lesen, taub zum Schluss. Du wen, jet ein Mann von seinen Eltern weich.
ist das wichtigste Ding. Und vereinigt sich mit seiner Frau, braucht viel Arbeit. Und sie sind eins. Die haben alles taub. Und die Mann und die Frau werden närglich und schämen sich nicht, wenn sie leben in Einigkeit, sie leben in Reinheit, in Einigkeit. So die Feier ihr Satzen hastig waren. Der Ehe ist eine fähige, trockene Sache. Der Ehe ist das wichtigste Verhältnis, was du hier bei ihr hast. Der Ehe braucht viel Arbeit. Da wird nicht versalzt passieren. Du musst dich anstrengen. Du musst nicht aus Lied anstrengen. Wir wollen diese Ehe gut machen. Und wir wollen uns anstrengen. Da braucht Zeit, da braucht Geld, da braucht eine Guven. In der Ehe haben wir alles taub. Du hast nicht, was ich kriege von Debbie, und du hast nicht, was sie kriegen von mir. Ich nehme alles an, was sie in der Ehe hineinbringt, bezieht sind. Und sie nimmt alles an, was ich in der Ehe hineinbringe, bezieht sind. Die Ehe muss in Reinheit leben. Wir müssen up sein. Das ist, wenn ich sage, je sollen taub kommen und von der Botschaft reden. Wenn es ich hofft, dass wenn je von das reden dann, wollen je anfangen von anderen Dingen auch zu reden. Und je fangen an mitzuteilen. Und je fangen an diese Wege durchzunehmen, was wir manchmal zwischen uns abstellen. Red von Dingen. Sieht up, einer mit den anderen. So zum Schließen. Homework. Heimarbeit. Ja, ich kriegen wir Heimarbeit diese Werk. Der erste ist, so sagen wir, bet jeder Tag taub, hab Lüdes. Männer, je weit noch, die machen anleiten. Und was ich Ihnen will merken, wenn ihr das noch nicht getan habt, diese Werk, weil ich kann, wenn ihr taub beten tun, dann fangt an mit Frauen, wo kann ich für die von dir beten? Und dann wird sie mitteilen, dann wird sie mich fragen, wo kann ich für die von dir beten? Na, mir fehlt je beten in dieser Area, mir fehlt je beten dort. Wenn ihr das noch nicht getan habt, dann fangt dort diese Werk an. So ich, da ihr utischen, wollt ihr für uns am sich beten? Und dann dürfen wir. Ablüdes. Okay? So das ist eins. Der nächste ist, nehmt ein Abend oder ein paar Stunden oder was immer ihr wollt, zum von den 3 Frauen reden, wo ich ihnen stellen darf. Und ich werde hier noch einmal Eva gehen. Und ich werde auch auf Facebook noch, die Choik hat eine Facebook-Page, so ich werde Frauen durchnahmen. Und ich werde auch auf WhatsApp, auf die Choik WhatsApp rüberchecken. So wenn ihr auf der Liste seid für WhatsApp, dann wollt ihr auch diese Werk kriegen, diese 3 Frauen. Und das wird ihr sollen Eva gehen. Der erste sagt, sie hat ganz hergegeben an meinen Partner. Okay? Hat alles hergegeben. Die zweite Frau, hast du irgendwas, was ich träge von meinem Partner? Hast du irgendwas, was ich träge und das von deinem Partner nicht besser reut, dort eine Ehe hineinzugeben? Und die dritte Frau ist, hast du von der Sinn in mein Leben, was mein Partner nicht weiß? Hast du von der Sinn in mein Leben, wo mein Partner nicht weiß? Wenn du hast, dann ist es allmählich, dass wir in Reinheit leben. Alright? So, ihr sollt Zeit nehmen von diesen 3 Frauen, taub reden aus Lied. Und warte, das ist nicht zum Jünd durchklingen. Das ist zum Jünd abheben. Und so, wenn wir das sehr klar haben, dass wenn mein Partner wird mitteilen, wo sie Sinn haben in ihrem Leben, ich will das nicht jeden arbeiten. Ich will für arbeiten, zum abheben, zum stark machen, zum dort dieser Sinn kann rütgeriemt werden, zum dort wie die Einigkeit haben, so wie sagen. Okay? Dankeschön. Und das dritte Ding, hat eine gute Zeit. Ich meine, Leute, schön gut. Weil wir nicht so drauf waren mit uns Leben, dass wir für jeden eine gute Zeit haben. Dass wir für jeden manchmal taub zu lachen. Dass wir uns Geschichten vertrauen, was uns scheint. Wir sind jedoch beste Freunde in der Welt. Weil wir den Freundschaft abbieten. Geht so? Jeder Tag taub beten. Die 3 Frauen beantworten. Taub. Und eine gute Zeit taub haben. Laten we opstaan. Laten we beden. Jezus, ik dank dir, dat du ons goed bent. Ik dank dir voor die plan voor de Ehe.
Ik dank dir dat du ons een partner gibst, dat we niet durch het leven alleen gaan. En ik bid voor jeder eier hier van jou. Ik bid deze werk, dat wanneer we deze heimarbeit merken doen, dat we ons opbouwen, dat we ons sterker merken, dat we zin kunnen uitdrijven en dat we een reinheid leven voor die en met die. En God, ik bid voor sterke eiers hier in deze kerk. En rondom ons. God, ik bid dat du ons wieder leiden en vier met die Heilige Geest. En ons wijzen met die Heilige Geest, wo we te wassen haben, wo we kan wassen, wo we kan wiederkomen. Wenn so wordt ons beter gaan en dan wordt die verherrlichen. God, je bent kracht, je bent leiding, je bent wijsheid durch die Heilige Geest. Wo deze werk te wassen, voor die ter eer en vom Eerd en Zegen zijn. Ik dank dir nu al voor wat u wordt stellen, Jezus. Ik bid het in die Heilige Naam. Amen.